Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Komm, die müssen nicht verhören. Bad Cop, Good Cop. Mal schauen, was Ich bin ja auch Kripo jetzt. Ja, du darfst. Ich schau nur zu, los. Komm, ich will gehen. Wo ist er? Zeig mir, wo das ist. Komm da. Wir wären dann im Bereich. Verstanden, kommen zum Verhör. Verstanden, wir kommen zum Verhör. Ich möchte auch zwei, drei Fragen stellen, wenn das okay ist. Alles gut, kommt rein. Wieder breit über von uns. Ja, das stimmt, ich hab das gesagt. Also, es folgt noch das Ganze. Also, könntest du Ihrem Kollegen anrufen, theoretisch, und sagen, dass sie freigekommen sind von der, du hast die ganze Burrito. Du hast den Burrito mit dem ganzen Zeug. Du musst da durch. Nein, sag, du bist weggekommen. Ja, nein, ich hab das Er ist ja noch mal, gesehen. er ist ja noch mal vorbeigefahren. Ja, aber sag, du bist irgendwie weggekommen. Der eine hat einen Kopfabsturz gehabt und du hast ihn können wegrennen. Sag einfach das. Ist das nicht ein bisschen asozial? Ja, er ist auch asozial gewesen, ist einfach abgehauen von dir. Okay, ja. Also, weiß ich nicht, ob er so darf. Ist einfach abgehauen. Ja, ohne Kopfabsturz, weil Kopfabsturz ist. Sag einfach, dass einer kurz weg ist und du hast können wegrennen. Können wir schnell Wieso haben reden? Sie- Oh, können wir Wieso, schnell reden? wieso haben sie Ja. das? Er läutet jetzt dem Kollegen an. Schnell heute miteinander reden, schnell besprechen. Er läutet jetzt dem Kollegen an. Ja. Dann sagt er, also er sagt halt Burritos, wir fahren dort an und überwältigen den. Wenn das klappt. Das heisst, stell jetzt immer Fallen, sozusagen. Ja, genau. Und sonst, ich rede jetzt mit ihm und drohe ein bisschen, sonst kommt er in den Knast, wir nehmen ihm alles weg. Und Alles gut, er hat alles gesagt. Er hat Hat schon komplett alles alles ausgesagt. Hat alles ausgesagt. Lass mir gleich nochmal einen Film schieben, schnell. Mach ich. Wie heisst er? Wie heisst er? Muskel, wo du mich auch gefesselt hast, wieder Oh, nee. Peter Meyer. Nicht mit So. Seitenschneider. Herr Peter Meyer, Schnauze jetzt, jetzt rede ich hier. Hört ihr mich? Leute reden, Leute reden. Ja. Hört ihr mich? Leute reden, red laut, red laut. Ja. So, Peter Meyer, hä? Ja, wie sind die eigentlich offen das? Moment, das geht dir nicht an. Schnauze jetzt, jetzt frage ich dich die erste Frage. So, hä? Kriminelle. Was haben wir da? Billiges Blue Dream abpflanzen, hä? Mhm. Ja. Nichtsdestotrotz, das gibt, was sind das? 120 Einheiten. Uiuiuiui, das würde mich aber anschiessen, 120 Nein, ich will Einheiten. mit ihm da reden. Muss jetzt Johnson. Nein, du Nein, lässt alles mir gut, jetzt alles dazu. gut, der redet mit ihm. Johnson, komm, go, Ja, go. in dem Fall machst du, was der da dir sagt, und falls nicht, du weißt, ich bin da, ich bin die schlimmste Albtraum, ich verfolge dich jeden Tag, ich verfolge dich jeden Abend. Hast du verstanden? Ja, ist okay. Nicht lachen, hat er jetzt gerade gelacht? Ja, er hat gelacht. Lach noch einmal. Gut, also dann würden wir jetzt dich bitten, dass du dem Kollegen anrufst und das sagst. Ja, ich kann nicht. Warum nicht? Du bist ein Peter. Nein, einfach durch in meiner Hosentasche rumfummeln. Ja, dann lass es. Mutter geklickt. Ich nehme dir das Blue Dream weg. Ist Nicht gut, mach Mann. deine Hand an, ich habe nicht gesagt runternehmen. Das habe ich nicht gesagt. Herr Meier, bleiben Sie bitte stehen. Damit. Können Sie bitte das Zeug, ich habe nicht so viel Platz in meiner Hosentasche. Nein. Können Sie das bitte einmal schnell zu sich nehmen? Der hat da hure viel Blue Dream. Ja, Sie. Ich geh jetzt mal rein. Mach das. Mach alles. Ey, ich bin professionell. Ja, danke, danke. Nein, ich habe 50 Platten danke. Ja, dann lass mich zum Suchen. Ja, dann machst du das. Bitte, wenn wir keinen aufnehmen. So, ich bin mir schnell das Kaffee geholt. Was ist das Kaffee? Und du bringst keinen mit, gell? Ja, es kommt drauf an, machst du mit? Wenn du mitmachst, dann bringe ich dir noch ein paar andere Sachen. Gut, Wir du haben noch rufst jetzt dem Steaks. Kollegen an. Boah, geil. Leute dem Kollegen an und sag, dass du weggekommen bist. Ey, ihr habt immer noch drei Pflanzen vergessen, aber scheiß drauf. Und ja, liegt ja am Boden, Alter. Was für Sachen da gerade? Wir sind stolz auf dich. Wer ist da am Lachen? Da leislich lachen Also im wirklich, Sturm. wir kommen da hindern. Ja, ich bin frei. Ich habe gar nicht bekommen. Aber wieso bist du einfach abgehauen ohne mich? Sag, du hast Burritos, sag, du hast Burritos. Seine voran. Ich habe deinen Burrito wieder, der Pinky. Ja, du weißt, Cops sind meine Kollegen. Sag, du bist abgehauen. Du bist schlau, du bist abgehauen. Als ob. Ja, okay. Aber komm kurz bei dir, ich warte. Eine PD, was für ein PD? Mach einen anderen Ort ab. PD. Also. Er kommt Casino. jetzt.